Eine kleine Liebesballade Im Sommer war das Gras so tief, dass jeder Wind daran vorüberlief. Ich habe da dein Blut gespürt und wie es heiß zu mir herüber ran. Du hast nur meine Stirn berührt, da schmolz auch schon hin, der harte Mann. Weil es solche Liebe nicht tagtäglich gibt. Ich habe mich in dein rotes Haar verliebt. Im Feld den ganzen Sommer war der Mond so rot, nicht wie dein Haar. Jetzt wird es abgemäht, das Gras. Die bunten Blumen welken auch dahin. Und wenn der rote Mond so blass geworden ist, dann hat es keinen Sinn, dass es noch weiße Wolken gibt. Ich habe mich in dein rotes Haar verliebt. Du sagst, dass es bald Kinder gibt, wenn man sich in dein rotes Haar verliebt. So rot wie Mohn, so weiß wie Schnee. Im Herbst, mein Lieber, da kehren viele Kinder ein. Warum soll es nicht auch bei uns so sein? Du bleibst im Winter auch mein rotes Weh. Und wenn es hundert schönere gibt, ich habe mich in dein rotes Haar verliebt. Verliebt. Verliebt.